Willkommen nochmal auf dem Caravansalon 2023. Heute ist Samstag, heute ist der erste Publikumstag und ich hatte die Gelegenheit, hier jetzt noch mal kurz vor der Öffnung der Tore, bevor dann hier das Publikum auf die Messe strömt, noch mal einen Blick in den Nugget reinzuwerfen, weil wir gestern beim Video mit Timo doch ein paar Kleinigkeiten vergessen haben. Ich habe zum Beispiel das Toilettenfach nicht gezeigt oder haben es nicht gefilmt. Ein paar Informationen zum Basisfahrzeug wollte ich noch rüberbringen. Und deswegen gehen wir jetzt einfach noch mal ganz kurz hier durch den schönen weißen Nugget. Und ja, übrigens haben die hier auf dem Stand ein bisschen umgebaut. Der graue Nugget, der hier gestern noch stand, ist zurückgewandert auf den Stand von Westfalia. Dafür steht jetzt hier der Meridian Limited mit dem neuen Aufstelldach. Und vielleicht habe ich die Chance, da auch noch mal einen kleinen Blick reinzuwerfen nachher. Aber es sieht auf jeden Fall ziemlich groß aus, das Fahrzeug. Und das Dach habe ich schon offen gesehen auf dem Stand von Westfalia gestern. Das ist wirklich ein Riesending. Also, jetzt geht es erstmal los mit ein paar weiteren Informationen zum neuen Nugget. Ja, die neue Heckküche haben wir euch ja gestern schon ausführlich gezeigt. Was wir allerdings vergessen haben, ist das Toilettenfach. Das befindet sich hier unterhalb des Bereiches der Küche, da wo wir die Leiter anbringen können. Und das Toilettenfach ist jetzt hier unten, also nicht mehr wie beim früheren Nugget L1 auf der Seite, am Seitenschrank. Und hier haben wir ein etwas größeres Fach tatsächlich. Hier haben wir jetzt die Möglichkeit, ein Porta Potty, ein Tedford ist hier drin, 335. Ob hier eine Trockentrenntoilette à la Biotoy reinpasst, wage ich mal zu bezweifeln. Das Fach ist doch von der Höhe her nicht ganz so hoch. Es könnte vielleicht gerade so passen. Ich habe jetzt leider mein Zentimetermaß heute nicht dabei. Aber das müsste man tatsächlich ausprobieren. Was sich hier auf jeden Fall auch noch verbirgt in dem Schrank, ist der Frischwassertank zum einen und auch der Boiler. Denn der Boiler in der 3-Liter-Ausführung ist hier zukünftig im Nugget serienmäßig verbaut. Das heißt also, den muss man nicht mehr mitbestellen. Und der befindet sich dann auch nicht unter der Küche und schränkt den Fußraum ein, wenn man da schlafen möchte. Das ist auf jeden Fall eine ganz gute Lösung. Und da der Abwassertank ja unter das Fahrzeug gewandelt ist, also nicht mehr im Auto ist, hat man hier also entsprechend Platz gefunden für den Frischwassertank und für den Warmwasserboiler. Der Warmwasserboiler, habe ich gesagt, 3 Liter. Frischwassertank ist auch ein bisschen kleiner geworden, 32 Liter, also 10 Liter weniger ungefähr als im alten Modell. Aber ich denke mal, wenn man jetzt hier sich den Raum anschaut, da kriegt man auf jeden Fall noch ein bisschen was rein. Wenn man vielleicht die Toilette hier verbaut hat, mal sehen, so wird es wahrscheinlich nicht passen. Da wird die Klappe nicht zugehen. Nein. Vielleicht hat man hier noch die Chance, an der Seite in irgendeiner Art und Weise etwas Stauraum zu schaffen. Vielleicht ein kleines Regal einzubauen. Dann auch nicht gezeigt haben wir gestern die andere Tür vom Seitenschrank. Denn wir haben ja wie beim klassischen Nugget hier auf der Seite auch im hinteren Bereich nochmal eine Klappe, die wir öffnen können, um von außen an den Schrankraum ranzukommen. Da kann man also noch mal ganz schön sehen, dass der Schrank eigentlich relativ groß ist. Hier fehlen natürlich jetzt die Regalbretter. Hinten hat man auch noch mal Ablagen für kleinen Lebensmittel oder auch kleinen Klamotten, sage ich mal, wie Unterwäsche oder Socken oder irgendwie sowas in der Art. Und unter dem Schrank haben wir dann hier auf der rechten Seite jetzt diesmal nicht mehr links den Anschluss für die Außendusche. Und wie ihr sehen könnt, hier natürlich auch die Mischhebeleinrichtung ausgeführt in Warmwasser und Kaltwasser. Im Küchenbereich gibt es noch ein paar Steckdosen. Und zwar gibt es hier wirklich einige 230 Volt und auch 12 Volt Steckdosen. Also wir haben hier zum Beispiel eine 230 Volt Steckdose direkt im Küchenbereich. Hier ist noch mal ein kleines Ablagefach. Dann haben wir das kleine Fenster, auch hier ausgeführt mit so einem Plissé wie vorne im vorderen Bereich. Dort hinten dann am Ablagebrett gibt es auch noch mal eine 230 Volt Steckdose und auch noch mal USB-C Anschlüsse für Handys oder ähnliches. Und natürlich, dazu komme ich aber jetzt noch mal ins Auto hinein, müssen wir gerade schauen. Und natürlich hier das Küchenbrett, auch ein bisschen anders ausgeführt als früher. Denn wir haben hier jetzt Lautsprecher im Aufstelldach im hinteren Bereich. Das erste Mal, dass es hier jetzt Lautsprecher gibt. Ob die Position jetzt so sinnvoll ist, wage ich mal zu bezweifeln, weil dadurch ja doch einiges wieder an Platz verloren geht, den man hier eigentlich nutzen kann für irgendwelche Küchenutensilien. Den Herd haben wir euch gestern auch noch nicht so ganz gezeigt. Der ist hier klassisch ausgeführt wie in einem Kastenwagen. Wir haben hier ein neues Element eingebaut. Es gibt also kein Rundspülbecken mehr, sondern wir haben hier
einen klassischen Zwei-Flammenherd mit Piezo-Zündung und daneben direkt ein integriertes kleines eckiges Waschbecken, also nicht mehr rund. Allerdings eine schöne Wascharmatur, die man hier schön versenken kann und dann dementsprechend die Glasabdeckungen schließen. Und dann sieht das auch alles ziemlich clean aus. Der Timo hat euch ja gestern gezeigt, dass man dann trotzdem, wenn man vom Bett nach oben, von oben nach unten steigt, hier relativ gut drauf kommt. Sicherlich muss man aufpassen, dass man hier nicht auf das Glas drauf tritt. Aber im Großen und Ganzen, denke ich mal, sollte das funktionieren. Oberhalb des Bedienpanels gibt es dann hier in dem Fahrzeug in der Ausführung noch eine induktive Ladefunktion, wo man sein Handy drauflegen kann oder andere Geräte, die induktiv laden. Ich habe jetzt hier zum Beispiel mal gerade meine Kopfhörer. Mal sehen, ob die funktionieren. Apple ist ja da sehr eigen, was das angeht. Das funktioniert hier so jetzt in dem Sinne nicht. Ich bin auch eigentlich nicht so begeistert von solchen induktiven Flächen, weil die Handys halt eine sehr, sehr begrenzte Möglichkeit haben, was die Funktion der Ladung angeht, wenn das Gerät nicht ganz genau auf der Fläche drauf liegt. Also ja, gut, muss man überlegen, aber ich denke mal, im Großen und Ganzen ist es eine gute Sache, dass es das hier gibt. Ablagefach auf jeden Fall auch noch mal ein bisschen da. Wenn man hier also letztendlich das Aufstelldach hochgestellt hat, kann man hier irgendwas noch hinstellen. Dann haben wir noch das Seitenfach. Das ist eigentlich genauso ausgeführt wie im alten Modell. Sieht auch genauso groß aus. Ich habe es jetzt leider auch noch nicht messen können, aber wir haben hier eine kleine Änderung der Unterteilung. Denn wir haben hier, wie gehabt, ein großes Fach und im vorderen Bereich noch ein kleines. Und das geht auch ziemlich weit nach unten. Man kann also wirklich bis nach fast ganz unten greifen. Da gibt es ein Brett natürlich in Höhe der Radkästen. Aber im Großen und Ganzen, das finde ich eine gute Lösung. Das ist toll gemacht und sieht auch schick aus. Und ich denke mal, da kann man auf jeden Fall einiges reinpacken. Der Auslass für den Luftströmer der Standheizung im hinteren Bereich befindet sich eigentlich genau da, wo es auch im alten Nugget zu finden war. Nämlich hier unter dem Seitenschrank. Ist jetzt hier in eckiger Form ausgeführt, finde ich auch sehr schick. Und sitzt vor allen Dingen nicht mehr auf, sondern ist hier in das Möbel eingelassen. Das finde ich sehr klasse. Was mir gut gefällt, ist, dass es hier überall umlaufende LED-Leisten gibt. Die kann man natürlich auch, wie wir gestern schon gesehen haben, von der Farbe her einstellen. Man kann also nicht nur die Lichttemperatur, sondern auch wirklich die Farbe einstellen. Das finde ich ziemlich klasse. Hier muss man natürlich aufpassen, dass wenn man das Licht anhat, sieht man jeden Staubkorn auf dem Boden. Okay, damit muss man leben können. Oder halt immer einen Staubsauger dabei haben. Ich finde den Boden sehr schick. Also die Farbe des Laminats ist wirklich richtig schick. Sieht toll aus, ist schön ausgeführt. Man sieht eigentlich überhaupt keine Kanten, als wenn das hier ein Stück wäre. Ich vermute mal eher, das ist PVC-Boden, also kein Laminat mehr in dem Sinne, so wie es früher war, sondern es ist vermutlich mal ein geklebter Linoleum- bzw. PVC-Boden. Hier an der Sitzbank im äußeren Bereich finden wir dann auch noch mal 2 USB-C-Anschlüsse, die jeweils 18 Watt liefern können. Das finde ich ziemlich klasse, weil da kann man eine ganze Menge Geräte mit betreiben und vor allen Dingen auch sein Handy schnell laden oder etwas stromhungrigere Geräte betreiben. An der Sitzbank selber gibt es auf der anderen Seite, da komme ich jetzt allerdings gerade nicht dran, auch nochmal einen USB-Ladeport. Ja, und das war es dann hier im vorderen Bereich. Natürlich gibt es dann im Armaturenbereich des Fahrzeugs auch nochmal USB-Ladepunkte. 2 wichtige Dinge, die wir euch gestern auch noch unterschlagen haben, sind zum einen das hier oben. Das kennen vielleicht die California-Fahrer unter euch, denn hier in der Heckklappe befinden sich jetzt die Stühle des Nuggets. Und das Schöne ist, dass die Stühle und auch der Tisch, den ich euch gleich zeige, ja, im Nugget jetzt im Lieferumfang inbegriffen sind. Das heißt also, die muss man nicht mehr extra kaufen, die sind jetzt mit dabei. Und wir haben hier jetzt eine Tasche mit Reißverschluss und dort hinter befinden sich 2 kompakte, aber doch sehr gemütliche Stühle. Und die sind hier mit einer kleinen Klemme festgemacht. Die kann man öffnen. Ich zeige das noch mal ein bisschen genauer. So, Klemme hier runterdrücken und dann kann man die Stühle ganz einfach herausziehen. Die Stühle sehen jetzt nicht so wahnsinnig groß aus, aber ich probiere das mal gerade. Sind doch relativ gemütlich. Also haben eine schöne, angenehme Rückenlehne. Sind natürlich von der Sitzhöhe her ein bisschen tiefer als jetzt ein klassischer Campingstuhl. Aber man kann hier, glaube ich, ganz gut drauf sitzen. Und vor allem, sie passen ins Auto und sind weg. Sind nicht irgendwo im Auto zu lagern oder stören ständig irgendwo den Durchgang oder stehen im Weg rum. Ich finde das eine super Lösung mit den Stühlen jetzt in der Heckklappe.
Inwiefern hier Stühle von anderen Herstellern reinpassen, muss man einfach mal schauen. Denn wir haben ja hier diese Klemmen, die den Stuhl am Rohr sozusagen festhalten. Und ich denke mal, das muss schon passgenau sein. Ein kleines Detail noch hier in der Heckklappe. Und zwar haben wir hier jetzt links und rechts in der Heckklappe 2 Leuchten eingebaut. Ich glaube, Ford betitelt das als Picknickleuchte. Die kann man hier auch noch leicht verstellen von der Neigung her. Und eingeschaltet wird diese Leuchte hier vorne. Neben dem Schrank befindet sich ein kleiner Taster. Dieser hier. Und wenn ich diesen Taster betätige, dann schaltet sich hier oben das Licht ein. Ist eine relativ kalte Lichtfarbe. Man kann das auch nicht über das Bedienpanel im Fahrzeug steuern. Aber für eine Beleuchtung außerhalb des Fahrzeugs reicht es allemal. Ja, da wo Stühle sind, sollte auch ein Tisch sein. Der Tisch ist jetzt hier, wie früher im Westfalia-Paket, nicht mehr an der Heckklappe montiert, weil ja hier jetzt natürlich die Stühle drunter sind. Denn der Tisch hat jetzt einen neuen Platz gefunden. Der befindet sich jetzt hier in der Schiebetür. Und dazu gehe ich mal gerade ins Auto rein und mache die Tür mal zu und dann können wir uns den Tisch mal ganz kurz anschauen. Ja, der Tisch ist jetzt hier eingelassen in der Schiebetür. Wir haben hier oben einen kleinen Hebel, den wir nach rechts drücken müssen und dann schnappt der Tisch hier raus. Und ich nehme ihn mal gerade eben raus, muss man das Kamerading in die andere Hand nehmen. Ja, wir haben hier einen Tisch mit 4 Beinen. Ich denke mal, die Größe sieht mir fast so aus wie 80 mal ungefähr 1 Meter. Also für 2 Personen auf jeden Fall ausreichen. Da kann man auch sicherlich mal zu dritt dran sitzen. Ja, und zum Befestigen des Tisches wird der dann wieder hier in die Schiebetür reingestellt. Hier unten gibt es 2 Aufnahmen und dann vorne letztendlich einfach wieder nur eingehakt und festgeschnappt. So, jetzt ist er fest. Auf jeden Fall eine super Position. Hier stört er nicht, hier hat er jederzeit seinen Platz und wenn man ihn braucht, dann nimmt man ihn einfach raus. Gestern auch ein bisschen zu kurz gekommen ist hier das LED-Bedienpanel an der Seite, nämlich hier am Seitenschrank, an der Schiebetür. Wir haben hier 4 Touch-Tasten, mit denen man zum einen einmal die Beleuchtung im Fahrzeug komplett ausschalten kann, wenn man hier drauf drückt, oder wieder komplett einschalten kann. Dann gibt es die Möglichkeit, einen Nachtmodus einzustellen. Da werden nur die Boden-LEDs beleuchtet, also im hinteren Bereich. Das ist also so eine Art Nachtlichtfunktion. Oder man hat hier jetzt die Möglichkeit zu sagen, man möchte das Licht nur im vorderen Bereich des Fahrzeugs ein- oder ausschalten. Also dann werden hier die LED-Leuchten im vorderen Bereich sozusagen aktiviert. Sprich, hinten in der Küche bleibt es dunkel. Oder wenn man hinten Licht haben will, dann geht auch mit dem Schalter hier auf der linken Seite das Licht hinten in der Küche an und auch entsprechend die LED-Leisten, die im Boden verbaut sind. Ja, der neue Ford Nugget wird in der neuen Preisliste, die jetzt am 24.08. von Ford herausgegeben wurde, erstmal nur als Fahrzeug mit einem Automatikgetriebe angeboten. Und das haben wir uns auch gestern auch einmal ganz kurz angeschaut in dem roten Ford Nugget. Jetzt haben wir hier den weißen Nugget und hier sehen wir, hier ist das Ganze als Handschalter ausgeführt. Dementsprechend der Handschalthebel hier natürlich in der Mittelkonsole und wir haben auch hier selber eine größere Mittelkonsole. Das sieht so ähnlich aus, wie das früher in dem Tourneo Custom war, wo es dann hier diese kleine Jalousie zum Abdecken gab. Das heißt also, hier hat man dann tatsächlich etwas weniger Platz zum Durchgehen, weil in dem Fahrzeug mit dem Automatikgetriebe war ja dieser Block hier nicht vorhanden. Aber trotzdem sieht das ziemlich schön aus. Der Vorteil ist hier, man hat hier nochmal ein zusätzliches Fach, wo man ein Getränk reinstellen kann. Ich vermute mal, das hier ist nochmal ein... das ist ein... Oh, das ist ja noch ein englisches Fahrzeug. Also es sieht mir fast so aus, als wenn das hier eine 230 Volt Steckdose wäre, die jetzt hier in einem UK-Format ausgeführt ist. Aber da könnte vielleicht sein, dass hier so eine Art Wechselrichter vielleicht verbaut wird. Und im unteren Bereich hat man dann hier nochmal ein großes Ablagefach. Das geht auch relativ weit rein. Das müssen wir eben reinschauen. Wow, ja, sehr, sehr tief. Und auch nochmal USB-C, USB-A-Anschlüsse und natürlich hier nochmal ein 12 Volt Auslass. Kann man aber auch mit umgehen, glaube ich. So, was wir auch gestern unterschlagen haben, was aber sehr interessant ist, ist natürlich einmal die Preisgestaltung des neuen Ford Nuggets. Die Preisliste besagt ja, dass das Fahrzeug zu einem Preis von 76.500 € startet. So wie das Fahrzeug jetzt hier steht, mit dem Lieferumfang oder der Serienausstattung und an Extras, was hier in dem Fahrzeug verbaut ist,
wird jetzt hier ein Preis von 82.000 € aufgerufen. Das ist natürlich der Listenpreis und ich denke mal, dass die ein oder anderen Ford-Händler da sicherlich in irgendeiner Art und Weise noch den einen oder anderen Rabatt geben können. Aber wir schauen uns mal an, wenn ich jetzt hier mal weiter blättere, was denn hier an Extras aufgerufen wird. Nämlich gestern haben wir ja über die Solaranlage gesprochen, was die wohl kosten mag. Die liegt hier zum Preis von 2.995 €, also fast 3.000 €. Die beheizbare Rücksitzbank kostet 1.050 €. Die Markise liegt auch bei 1.050 €. Und die Trockentrenntoilette Evo S, ich vermute mal, das wird eine Trelino sein, liegt bei 475 €. Zu den Abmaßen des Fahrzeugs und zu den Gewichten kann man sagen, dieses Fahrzeug hier, der kurze L1 Nugget, hat ein zulässiges Gesamtgewicht von 3,2 Tonnen. Das ist ziemlich genauso wie beim alten Fahrzeug. Die Bettmaße oben haben wir ja gestern schon kurz angesprochen. 1,25 Meter Breite, 2,5 Meter Länge. Bett unten 1,90 Meter mal 2 Meter. 1,90 Meter mal 1,20 Meter. Der Kühlschrank hat nur noch eine Größe von 33 Litern, ist also ein bisschen kleiner geworden. Der Frischwassertank liegt bei 34 Litern plus 3 Liter für den Warmwasserboiler, der ja jetzt serienmäßig ist. Und der Grauwassertank hat 31 Liter, befindet sich unterhalb des Fahrzeuges und ist beheizt. Mit Timo haben wir gestern kurz darüber diskutiert, ob der Durchgang vom vorderen Bereich hinten zur Küche etwas schmaler oder breiter geworden ist. Er ist tatsächlich etwas schmaler geworden. Wir hatten hier vorher eine Breite beim alten Nugget von 35 cm. Jetzt haben wir 32, aber ich denke mal, diese 3 cm kann man ruhig vernachlässigen. Ich komme hier auf jeden Fall mit meinem etwas breiteren Hintern ziemlich gut durch. Ja, im alten Nugget war die Breite von B-Säule zu B-Säule ziemlich genau 1,50 Meter. Ich habe jetzt hier mal gemessen, von hier oben der Kante im Prinzip bis zur anderen Seite. Hier haben wir jetzt eine Breite von 1,36 Meter, also ist dann doch deutlich schmaler geworden. Das sieht man ja auch im hinteren Bereich des Fahrzeugs, wenn man sich von außen mal das Heck anschaut, dass das Dach deutlich schmaler nach oben zusammenläuft. Das heißt also, im Innenbereich hat man hier auch etwas weniger Platz und sogar deutlich. Das sind 14 Zentimeter. Okay, jetzt reden wir noch mal so über ein paar Fakten, technische Daten und natürlich auch, was es an Ausstattung in der neuen Preisliste gibt, die am 24.08. rausgekommen ist. Das Fahrzeug ist jetzt ab der Messe bestellbar, soll dann im Jahre 2024 ausgeliefert werden und der Startpreisliste geht bei 76.500 € los. Das ist schon ein ziemlicher Preis, ganz gut, und ich denke mal, nach oben hin sind da wenig Grenzen gesetzt. Die Preisliste von Westfalia ist auch noch nicht komplett draußen. Ich habe ja eben kurz gezeigt, was zum Beispiel das Solarpanel oder auch die beheizbare Sitzbank kosten. Gestern haben wir schon kurz angesprochen, dass das Fahrzeug grundsätzlich auf der Titanium-Ausstattung basiert. Ist also grundsätzlich schon ziemlich gut ausgestattet. Ist also eigentlich fast alles drin, was das Herz so begehrt. Es gibt trotzdem noch ein paar Sachen in der Ford-Preisliste, die man noch zusätzlich bestellen kann. Und das gehen wir mal ganz kurz einfach durch. Nämlich, wir können das Auto auch mit einer zweiten Schiebetür bestellen. So wie es jetzt auch in den internationalen Fahrzeugen gedacht war, zum Beispiel bei dem UK Nugget, der im vorletzten Jahr auf den Markt kam, oder 21, glaube ich, vorletztes Jahr. Das heißt, eine zweite Schiebetür. Der Nugget Trail hat es ja zum Beispiel auch gehabt. Wir haben dann eine andere Tischausführung. Der Tisch ist mit einem Fuß sozusagen fest am Boden befestigt. Man kann ihn dann abdrehen und dann auch in der Schiebetür verstauen. Das wird es geben und die Schiebetür kostet 595 € Aufpreis. Und das Fahrzeug kommt standardmäßig auf 17 Zoll Alufelgen, ist schon klasse im Gegensatz zu vorher. Es sind aber 19 Zoll Felgen möglich, wie wir sie jetzt auch hier auf dem Fahrzeug verbaut haben. Das blende ich euch nochmal ein. Gibt es aktuell nur in Silber. Ich kann mir gut vorstellen, dass viele da sicherlich gerne dunkle Felgen drauf haben werden. Und da wird der Zubehörmarkt auf jeden Fall eine ganze Menge im Angebot haben. Die 19 Zoll Felgen kosten 714 € Aufpreis. Und es gibt auch in Zukunft kein Reserverad mehr unter dem Fahrzeug, so wie bei uns im Nugget. Ich habe letztens Jahr noch ein Video gemacht, dass es nicht so einfach ist, das Reserverad zu bergen. Es gibt ein Reifenreparaturset. Wie gestern auch kurz angesprochen, gibt es optional noch ein paar andere Sitze, also Sitzbezüge und auch die Ausführung mit dem AGR-Sitz, also Aktion gesunder Rücken, der dann wahrscheinlich ein bisschen besser von der Verstellbarkeit ist. Es gibt sicherlich da auch eine vernünftige Lendenwirbelstütze dabei und ich glaube, er ist dann 8-fach verstellbar. Das kostet als Aufpreis 238 €, finde ich noch relativ human, also es ist echt nicht schlecht.
Die Sitzheizung vorne ist auf jeden Fall Serie. Und was ich auch cool finde, ist, dass in Zukunft die Möglichkeit besteht, das Lenkrad auch beheizbar auszuführen für einen Aufpreis von 119 €. Die Handbremse wird ja in Zukunft elektrisch ausgeführt. Das heißt, wir haben keinen störenden Handbremshebel mehr im Zwischenraum zwischen den beiden Sitzen. Das heißt, da kann man also dann auf jeden Fall sehr, sehr gut durchgehen oder vielleicht dann auch wirklich noch mal eine kleine Kühlbox verstauen, was ja auch viele im aktuellen Nugget schon tun. Allerdings, da hat man halt eine sehr eingeschränkte Platzaufbewahrungsmöglichkeit, weil die Breite doch sehr gering ist. Aber das ist auf jeden Fall für die Zukunft eine ziemlich coole Sache. Der Wagen kommt standardmäßig mit einer Klimaautomatik. Man kann gegen Aufpreis von 297 € sogar noch eine 2-Zonen-Klimaautomatik mit dazu kaufen, dass im Prinzip Fahrer und Beifahrer eine getrennte Steuerung haben oder Möglichkeit haben. Das Fahrzeug wird immer als Keyless Go ausgeführt, zumindest in der Titanium-Ausstattung. Das heißt, man braucht hier keinen Zündschlüssel mehr. Ich habe jetzt gerade einen Leihwagen, wo ich das habe. Da muss ich mich erst dran gewöhnen, damit komme ich auch nicht so gut klar. Aber das haben ja ganz, ganz viele Fahrzeuge und von daher, da wird man sich auf jeden Fall auch dran gewöhnen. Ford Sync 4 ist auf jeden Fall mit dabei. Wir haben euch ja gestern schon ganz kurz gezeigt, das neue Entertainment-System mit dem großen Display für das Entertainment-Ding, also Radio und allem drum und dran. Und auch das große Display hinter dem Lenkrad sozusagen. Das Ganze wird erstmal in der normalen Standardausführung ohne Navigation sein. Man kann es aber natürlich auch mit einem Navi ausrüsten und das kostet dann auch nochmal 595 € Aufpreis. Finde ich aber auch eigentlich ganz human. Wir haben in unserem Nugget kein Navi verbaut von Ford, weil wir ausschließlich über Apple CarPlay bzw. Android Auto navigieren und damit kommen wir auch sehr gut klar. Dann wird von vornherein im Fahrzeug ein 5G-Modem verbaut sein, das man nutzen kann mit maximal 10 Geräten. Hier müssen wir jetzt einfach mal schauen, wie sich das verhält, ob man das auch benutzen kann, wenn das Fahrzeug nicht fährt. Das war ja, glaube ich, im aktuellen Nugget so. Also ich kann es nicht hundertprozentig genau sagen, weil wir es selber bei uns im Nugget vom Baujahr 2019 noch nicht verbaut haben, dass das 5G-Modem nur funktioniert, wenn das Fahrzeug eingeschaltet ist. Also sprich, wenn das Fahrzeug fährt. Und das ist natürlich eigentlich Quatsch, weil was nutzt mir dann 5G-Modem und auch die Möglichkeit, 10 Geräte zu verbinden, wenn ich auf dem Campingplatz stehe und der Motor aus ist und die Zündung aus ist und ich das dementsprechend nicht nutzen kann. Da müssen wir einfach mal gucken, ob es da irgendwie Tricks und Möglichkeiten gibt, das Ganze auch zu nutzen, wenn denn das Fahrzeug abgestellt ist. Ach ja, eine wichtige Information noch. Das Auto ist 5,5 Meter lang. Das heißt also, wir haben im Gegensatz zu dem alten Nugget ein bisschen mehr an Länge gewonnen, allerdings auch ein bisschen weniger an Breite im oberen Bereich. Ich glaube, die Fahrzeugbreite an sich ist mit 1,99 Meter angegeben, ohne Außenspiegel. Aber im Großen und Ganzen ein kleines bisschen mehr an Länge, ein bisschen weniger an Breite, macht in Summe das Fahrzeug so, wie es hier steht. Wir haben euch gestern gezeigt, mit was für Einschränkungen man rechnen muss, wo es halt tolle Neuerungen gibt im Fahrzeug. Ich denke mal, wie auch gestern schon im Fazit mit Timo zusammen erzählt, das Fahrzeug wird auf jeden Fall seine Käufer finden. Da bin ich hundertprozentig von überzeugt. Es ist trotzdem ein gutes Fahrzeug. Ich kann mir auch gut vorstellen, dass der ein oder andere vielleicht von einem größeren Nugget sich etwas verkleinern will. Vielleicht weil er Alleinreisender ist oder weil einem vielleicht als Paar das kleinere Interieur, sage ich mal, ausreicht. Einfach auch vielleicht auch deswegen, weil man so ein schönes, neues, modernes Basisfahrzeug haben will. Und das ist hier wirklich toll. Also ich freue mich darauf, das Auto mal Probe fahren zu können. Und ja, ich bin sehr gespannt und ich denke mal, das werde ich dann auch mal irgendwann auf ein Video bringen. Ich sage jetzt nochmal vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch haben unsere beiden Videos zum Ford Nugget gefallen. Und lasst gerne einen Kommentar da. Es haben schon viele kommentiert. Übrigens nochmal vielen Dank. Ich habe das Video gestern Abend hochgeladen, das mit Timo zusammen. Ist leider ein bisschen lang geworden mit über einer Stunde, aber es haben schon fast 4000 Leute über Nacht geschaut und das ist schon echt grandios. Also vielen Dank dafür. Es ist mir eine Ehre, dass ihr das alles so toll fandet und vor allem auch schön kommentiert habt. Macht das weiterhin. Wenn euch das gefällt, was wir tun, klickt bitte auf den Daumen hoch, lasst uns ein Like da und ja, wenn ihr ganz wild seid, dann abonniert ihr auch den Kanal. Alles klar? Vielen Dank, bis bald und tschüss.